kurz zu überreden, dass in 2 Tagen 2026 ist. Dass 2016 10 Jahre her war. Wisst ihr, was wir alles noch 2016 gemacht haben? Kleiner Reminder. Wir sind absolut abgegangen, hast du das geschafft? Oh mein Gott. Wer von euch mag sich dann noch erinnern an die huere Fidget Spinners? Plötzlich jeder Einzelne hat einen Fidget Spinner gehabt. Er hat sich duelliert, wer länger kann spinnen, also welcher Fidget Spinner länger dreht. Segways ist das neue Fortbewegungsmittel geworden. Das ist das Ding, sie hast nicht gewusst, wie auf das Segway draufsteigen, hat es die Hintern gehauen, wie keine Ahnung was. Meins war in Blau gewesen. Welche Farbe war eures gewesen? Damals hat es auch einen Trend gegeben, wo jeder Einzelne irgendwie hat müssen machen. Das war die sogenannte Mannequin Challenge. Einfach niemand hat sich dürfen bewegen und du hast einfach so müssen stehen bleiben, bis die Kamera an dir vorbeigegangen ist. Ich bin ganz ehrlich, 2016 Kind sein war schon Peak gewesen. Früher auch noch YouTube schauen. Oh mein Gott, die YouTube-Zeiten damals. Für jeden, der Handyspiele damals gespielt hat, jeder einzelne von euch kennt sicher noch Dumb Ways to Die. Mein Rekord, ich sage euch, ihr schlägt ihn nicht. Schreibt mal euren Topscore in die Kommentare. Was habe ich sonst noch so vergessen? Und übrigens, merci vielmals für die ganzen, ganzen Follows. Ohne Witz, sie sind die Besten.